dein Handy nicht aufgeladen ist, Alter. Halli, willkommen in einem Fall von Survival Brothers. Heute machen wir Stockbrot. Wir kochen gerade Wasser auf. Nur 300 Milliliter. Wir machen das doppelte Person. Wir machen mit Speck und Käse. Und jetzt wollen wir gerade erstmal Wasser aufkochen. Aber der Topf wird schon warm da unten. Es sieht schon gut aus. Ich habe heute Nacht die erste Nacht hier im Wald geschlafen. Wie man sieht, so meine schöne Bushcraft-Camp. Wir nehmen den Käse. Gouda. Schleichwerbung, nein. Käse macht keine Werbung, das wisst ihr. Das Ding sieht auch schon verkokelt aus, das weiß ich aber nicht. Wir brauchen noch ein Ding für mich. Voll geht zwar gerade aus, aber wir brauchen erstmal Wasser bis zum Blubber bringen. So. Akku ist zur Hälfte schon leer. Supi. Habe ich auch vor einer halben Stunde das letzte Mal geladen. Kein Wunder. Warum ist das nicht mit dem Handy filme? Akku ist leer. Der Laptop, den ihr alle kennt und liebt. Und der hier mit dem Wald Internet sucht. Was? Strom. Ah! Notiz: Topf wird sehr heiß. Ich weiß schon, was da für ein YouTube-Video oder was für Kommentare kommen. Ich will behaupten, das Wasser ist aufgekocht genug. Halte bitte. Diese hat das schnell Kopf von Jimmel. Ich habe aber eine Jacke mit Stoff. Funktioniert das oder schmilzt sie? Wohin damit? Auf dem Herd lassen. Muss nämlich aufkochen mit was. Und was? Kommt da jetzt rein? Schlauer Junge. Du mir sagen, was da reinkommt. Du hast Ist das Rezept. normal, als die Kamera mal ausgeht? Ja, die wird schwarz, das ist normal. Oben das Licht blinkt doch, dann filmt die doch. Und wie soll ich das jetzt? Hä, was? Geht doch. Ja, was jetzt? Warte, du musst da jetzt die Hefe reinmachen. Die ganze? Ja, die ganze Hefe zerbröseln und im lauwarmen Wasser unter Rühren auflösen. Lauwarm Wasser? Ist doch jetzt egal. Lauwarm. Kochend Kochend. heiß. Ja, ist doch das Gleiche. Was hast du denn jetzt vor? Ich bin Bushcraft, okay? Holz ist normal zu verwenden. Ah, das Ding ist geschmolzen. Mein Stoff schmilzt, Leute. Ich bin so klug, Leute. Ich hab den Löffel liegen. Meiner Meinung nach ist das zu wenig Wasser. Deswegen ist gerade unter Wasser. Oh ja, wenn ihr fragt, woher das Wasser kommt, es kommt wortwörtlich aus dem Fluss. Weil das für durstig ist, mache ich einfach einen kleinen Klecks rein. Wenn es scheiße wird, dann sehen wir das ja gleich. Außerdem wird das Display schwarz, um den Akku zu sparen. Okay, hab ich. Und nächste? Warte. Also ja. Du musst es jetzt von der Herdplatte nehmen, wie du schon hast, und Mehl und Salz reintun. Wie viel Mehl? 500 Gramm Mehl. Wir haben natürlich in der Wald keine Und Waage. einen Teelöffel Salz. Das heißt Mehl. eine Prise. 500 Gramm, okay. Bis umhin. Was? 500 Gramm ist bis hierhin beim Mehl. Ja. Sag ich doch, bis umhin? Hör mir doch zu. Sorry, ich wusste nicht, dass ihr so einen komischen Messbecher habt. Dass ein Mensch ein Gramm hat? Das ist auch das erste Mal. Und sah hält bis 1000. Du musst das schon ein bisschen schütteln, wa? Nein, nicht mal den Messbecher!